Guten Morgen, alle Geister, Gespenster, Gnome, Zombies und was auch immer gestern noch so umeinander gelaufen ist. Die Pest haben wir auch gehabt bei uns in der Straße von gestern. Falls ihr euch wundert, warum ich heut noch gruseliger ausschau wie gestern, ich bin fix und foxy. Nicht wegen gestern, sondern ich hab mir nämlich vorgenommen, vor ein paar Tagen, ich geh jetzt so oft wie's geht. Also nicht jeden Tag, haut leider nicht hin, aber so oft wie's geht schwimmen. Dementsprechend war ich auch heute schon meine 10 Bahnen in der Früh schwimmen. Und muss sagen, also ich bin topfit. Ich schau zwar aus wie ein, ja, frisch erwachter Zombie. Gut, dass der Daryl nicht in der Nähe ist, sonst war ich gleich wieder platt. Hashtag Walking Dead Insider. Ja. Also, schön war's. Und es ist ja wirklich, die Frühschwimmer, ne? Es ist da so, es ist diese passionierte Sportlergruppe, die schwimmen in der Zeit, wo ich eine Bahn schwimm. 10. Also 10 nicht, aber fünf. Und dann gibt's noch die Rentnergang. Die Rentnergang, da wo ich schwimm, die hat einen Anführer. Der ist halt immer der Hahn im Korb. Jetzt hab ich grad eine Nachricht gekriegt. Eine Nachricht gekriegt mit einem Link zum Zipfelmützenhäkeln. Okay, cool. Mach ich ja noch gleich. Ja, danke dafür. Ja, Zipfelmütze, wo waren wir? Ja, genau, der Hahn im Korb mit seinen Damen war halt auch wieder da. Und ich hab, weil ich so nett bin, ich schwimm immer so ein bissel Kurven, um die ganzen Profis oder Alteingesessenen. Und dann schwimm ich oft so ganz an dieser Wurst, die da im Wasser liegt, quasi neben den Profis. Und da krieg ich also regelmäßig einen Platscher ins Gnack, wenn's mit ihren Kraulzüge da vorbeiduschen. Also die entsprechende gute Massage hab ich jetzt auch. Ja, also ich kann's euch echt raten. Macht's in der Früh, 10 Bahnen plus. Ich hab mich jetzt schon gesteigert von, ich trau mir's gar nicht laut sagen, weil ich echt eine Schneckenschwimmerin bin, von 30 Minuten für 10 Bahnen auf 23, heut hab ich's auf 19 geschafft. Trotz Halloween. Vielleicht hab ich auch noch einen Restzucker in mir. Aber nur Restzucker, sonst gar nix. Ich wünsch euch einen schönen Tag. Gehnt's zum Schwimmen. Und ich schwöre feierlich, dass ich nichts Gutes im Sinn habe oder so ähnlich. Harry Potter Slogan, so einen Tag nach Halloween darf man das, glaub ich, noch, oder? Macht's es gut und treffen wir uns demnächst. Gleiche Stelle, gleiche Welle.